Willkommen zurück wieder hier zu Fire Emblem Path of Radiance, bereits im 7. Part des Let's Plays und bevor es gleich wieder losgeht, muss ich noch etwas kurz anmerken. Ja, wie ihr gleich sehen werdet, ich habe noch ein bisschen die Grafik ein bisschen rumgeschraubt und so, wollte das kurz testen, sprich auf Kapitel fortsetzen, gucken, ja, wie sieht's aus und so. Da sah ganz gut aus, wieder rausgegangen, wollte gerade wieder aufnehmen und ja, da war das Problem, diese Kapitel fortsetzen Funktion. Die ist ja schön und gut, sprich das Aussetzen, was man halt machen kann. Das Problem ist aber, es ist bloß ein Schnellspeicherpunkt. Sprich, wenn du einen geladen hast, wird danach gelöscht. Demzufolge, weil ich halt das gemacht habe, zum Testen der Einstellungen, wenn das Spiel beendet habe oder gestartet habe nach der Kontrolle, ja, muss das Kapitel nochmal zocken. So, jetzt sehen könnt ihr hoffentlich alles ein bisschen schärfer und so. Das Problem ist, ich glaube, Levelverteilung dürfte etwa gleich sein, wir sind auch wieder ungefähr gleich weit, gleicher Zug und so weiter. Jetzt aber, ich habe vorhin noch ein bisschen abzugrasen, sprich vor allem der hier. Einerseits wegen Erfahrungspunkte plus wegen der Ashera-Ikone, soll ein bisschen Glück bringen. Jo, das Glück noch verbessert, die will ich unbedingt noch, muss aber Titania machen. Jetzt seht ihr hier, sind ziemlich viele hier. Teilweise können Gatry und Ike bereits doppeln, teilweise noch nicht. Und dann habe ich halt so einen hier, die anderen sind hier hinten, oder? Viel zu weit weg, die können ja nichts machen. Nö. Er kann eventuell, doch, er könnte noch etwas. Aber hier halt, wie... Gut, das sind die drei Typen, die kriegen niemals, also kein Problem. Das ist eine Option und dann gibt es nochmal einen irgendwo, der hat eine Eisenklinge für uns. Wo ist denn der jetzt? Der hier. Oh, der ist da hinten toll. Der wird uns also eine Eisenklinge geben, die ich gerne hätte, aber wenn es natürlich zu weit weg ist, dann... So eine Stärke aus, ein Gewicht, ja toll. Ne, also natürlich soll trotzdem die Option natürlich also überleben, ne, das ist ganz klar. Jetzt muss ich also ein bisschen überlegen, wie ich das mache. Er könnte bis hier herunter. Okay, dann direkt angreifen mit Weitspeer und so weiter. Weitspeer ist ja schon. Langspeer natürlich. Der wäre weg. Okay, das ist kein Problem. Das sowieso nicht. Wie sieht es mit dem Langspeer aus? Trefferquote ziemlich beschissen, wenn das mal so sagen darf. Der wäre weg. Könnte Ike hier hingehen, mit dem Kurzprozess machen oder halt mit dem da oben. Von unten her wird es gehen. Das gäbe dann 14, wenn er hier stehen würde, wa? Kann ich mit Zoen hier hin, dem von nahem platt machen. Fertig. Das heißt, die zwei Plätze werden nachher frei, aber ich will er hier hin. Das heißt, Gatry müssen nachher... Geht auch nicht, warte, wenn ich mit Gatry hier hin würde und dann Soldaten hier platt machen. Weil den Typen muss eigentlich Titania platt machen. Das ist die einzige, die wirklich stark genug dazu ist. Vor allem halt mit dem richtigen Crit und so. Weil Boyd, der könnte mit dem Hammer auch ein bisschen was ausrichten. Wo ist eigentlich der Hammer hin? Wer hat einen Hammer von uns? Ah, er hat einen, okay. Ike hat einen Hammer und ja, wie gesagt, ein bisschen doof jetzt gerade als ein bisschen. Stahlschwert. Auch zu wenig Schaden, außer halt wieder doppeln, aber gut, der ist eh kein Problem. Ich würde fast sagen, den könnt ihr eigentlich so einen Plan machen, wa? Also Fazit, wir haben diese 4 Charaktere, um zumindest 2 hier Platz machen, damit sie nachher runtergeht. Das wäre kein Problem. Das andere ist halt, Zoen hält nicht viel aus. Wenn ich den direkt hier runterstelle, dann hasta la vista, was da alles kommt. Heißt, wenn ich Zoen hier hätte, Ike hier, Gatry hier, Titania hier, dann könnt ihr trotzdem nur 2 maximal angreifen mit 2 Bogen. Warte mal, hier so 2 Kandidaten, war Eisen- und Stahlbogen. Also kriegt dieser dann platt mit, sagen wir, Oscar. Ja. So, eher weniger, außer ich kill den hier unten. Dann wird Zoen sogar hier hinstehen, dann könnt ihr sogar noch weniger angreifen. Dann haben wir natürlich das Problem mit Reese, obwohl die kann jetzt nur einfach abhauen. Natürlich auch doof, wenn er da hinstellt und keinen killt, wa? Also eigentlich müsste er schon einen... Ist einfach noch zu schwach. Er ist einfach noch zu schwach, er doppelt zwar bereits, aber... Ja, das ist doof. Leute, wir müssen auch versuchen. Scheiße. Wir müssen eigentlich jeder Treffen müsste sitzen. Eigentlich schon besser, wenn ich ihn hier hinstellen würde, wa?
bis hierhin. Je nachdem halt nur von hier oder hier angegriffen werden und natürlich hier unten habe. Erstmal gucken, Oscar, wie weit kommt der? Der kommt sowieso nur bis hier hin, beziehungsweise hier. Also ist sowieso von der Weite her nicht so optimal, okay. Geschwindigkeit 7, Ike ist ein bisschen schneller mit 12. Ja komm, wir müssen da langsam mal weitermachen. Ja, geht nicht, denn die ganze Zeit nur hier so rum überlegen, so. Lustigerweise irgendwie die Charaktermodelle und so, sprich Sprites, sind eigentlich schon ein bisschen schärfer als früher, aber Texturen so noch nicht. Da muss ich noch gucken, dass ich noch ein bisschen schärfer hinkriege. Direkt so, wa? Problem ist halt, trifft er auch. 80%. Kann auch daneben gehen. Gut, wir hatten Glück. Haben auch umsonst Sorgen gemacht. Entschuldigung, aber manchmal ist es echt ein bisschen mühselig und so. So, Titan muss ihn platt machen. Tut mir leid dazu, wegen Erfahrungspunkten und so weiter, aber es muss sie machen, da geht nicht anders. Was ist los? Sind Sie bereits mit Single sein? Das ist so die Frage, erster Kommandant hier, wa? Sie 6 Züge überleben. Ist halt die Frage, Mission bereits vorbei mit dem platt machen oder geht's noch weiter? Das sind nicht Schlauben! No, schlich mir, nimm dein Netz an zu gehen in der Wurm! Was? Das ist gerade ein normaler NPC, aber so einen Satz abgelästert. Immerhin, sie kriegen noch ein paar Erfahrungspunkte. Sie kommen sogar noch weiter, geil. So, soll ich das mal hier hingehen? Vielleicht greift sogar die hier noch an. Boy kommt eh nicht mehr hier hin, das heißt, er wird hier ein bisschen abblocken, alles. Natürlich mit ihm noch. Okay, dann haben wir Eisenbogen, Stahllanze. Du gehst hier mit dem Wurfball hin, vielleicht bleibt noch einer an. Nimmst trotzdem mal ein Heilmittel noch. Du kannst zwar auch mit Riz noch heilen, aber man weiß, bei 2 Eisenbögen sogar ist man das mit so eikel. Nee, kann man das machen, auch nicht, das ist noch echt so doof. Jetzt haben wir hier die Offensive und hier natürlich mit unseren beiden Magiern, die, naja, ein bisschen doof reingucken. Echt die Frage, ich meine, hier ein bisschen abzuschotten, das würde gehen. Retten könnte ich ja auch noch, aber eigentlich soll Zoan doch noch ein bisschen angreifen. Ja, wem bloß platt machen, ist immer das Problem. Da stehe ich einfach Zoan hier hin und... Jetzt wird's doof, jetzt wird's echt doof. Generell kann natürlich trotz gut, der kann nur bis dahin maximal, wa? Mal hier in Sicherheit. Nehmen wir natürlich, wenn ich ihn plötzlich wegstelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, geht trotzdem nicht. Der kann auch 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, weiter kommt er gar nicht. Dann natürlich schon mal gut. Jetzt trotzdem für unseren Magen das Problem. Wo stelle ich ihn hin? Nur 5, ja, das macht sich schon ein bisschen aus. Hier wird auch schon 3 angegriffen. Natürlich jetzt sehr doof gewählt von mir. Wenn ich ihn halt hier hinstelle und nachher Getchu hier oder halt doch rette, war in der anderen Variante. Ja komm, er hat kein Level up, also von dem her, ich gebe nur mal sicher, ist mir jetzt echt zu heikel. Weil Zoan ist ein guter Magier, die Offensiv und so, keine Frage, aber im Abwehren ist er noch ein bisschen schwächlich. Da muss er noch ein bisschen nachhelfen, weil ich glaube nicht, dass seine Wachstumswerte darauf berufen sind, dass er viel Verteidigung noch so bekommt und naja, ist ja meistens so bei den Magiern, wa? Dass in der Hinsicht eher ein bisschen schwächlich drauf sind. Sie greifen alle ihn an, okay, gut, ja, von mir aus. Langspeer, macht ihn nix. Naja, fast nicht zumindest. Hey, du Dicker, du bist mal weg! Krepiere, Mann! Was? Bäm!
Bams! Alter, was der für einen Schaden macht. Hätte vielleicht sogar gedoppelt, wenn ich halt nicht so dabei hätte im Gepäck. Weil das reduziert ihm noch die Geschwindigkeit. Oh, der Stahllanze. Ja, ob das klug war, das sind so viele Gegner, wenn du alle direkt killst, kriegst du natürlich trotzdem Schaden, die können dich trotzdem weiter angreifen. Das ist vielleicht nicht unbedingt das Gelbe vom Ei, Kumpel. Okay, es sind noch 4 Stück, müsst ihr eigentlich überleben. Der Lanz gegen eine Axt, du bist auch dämlich, ey. Titania hält so schnell nichts auf. Was noch 5 Erfahrungspunkte, übel. Ja, verdammt. Gute Nacht. Es wird so 6, hä? Verstehe ich teilweise nicht ganz. Ah, sind trotzdem nur 2. Jetzt sind es noch. Ja. Stahlbogen, ausweichen, Ike! Ja. Scheiße, es könnte doch noch eng werden. Ich würde sogar sagen, es wird so eng, dass wir den Kampf verlieren und damit das Kapitel nochmal von neu machen müssen. Ja, wir rechnen damit, dass es jetzt vorbei ist. Naja, war schön, Leute, müssen dann normal machen. Ei, du bist mein Held! Alter, wie geil einfach ausgewichen ist. Genau, der Konvoi ist verloren, wir wurden besiegt. Wir haben keine Chance. Rückzug, Rückzug. Alter. Okay, das war mehr Glück als Verstand. Scheibenkreis, ey. Wir haben nähere Umgebung von den Truppen von Dane befreit. Jetzt wird wohl kein Zweifel mehr stehen, wir sind nun Feinde des Königreichs von Dane. Wir haben keine Zeit, uns auszuruhen. Packt alle eure Sachen, wir brennen sofort auf, bevor der Feind mit Verstärkung zurück ist. Verstanden. Beut, komm mit mir. Bin genau hinter dir, Bruder. Na, ja, eilen sofort, komm Rolf. Wir packen Lebensmittel und Sachen an, wie wir können. Was immer du sagst. Los geht's, Alia. Titania nimmt Shin und Gatry und sichert unseren Weg durch das Meer der Bäume. Wir werden Galia durch den großen Wald erreichen. Bin schon unterwegs, Sire. Rhys, du bleibst bei mir. Ich möchte, dass du mir hilfst, wichtige Dokumente aus der Bibliothek zu holen. Alles andere stecken wir in Brand. Ja, jawohl, so. Ike, du bist für die Prinzessin verantwortlich. Ist gut, Vater. Prinzessin Alicia, oder Alicia, klingt nur cool. Wir werden ein Pferd für euch bereitstellen. Und was könnt ihr tun? Ich weiß. Geht ins Casino. Ich verstehe nicht. Ihr sollt zocken oder was? Die Zeit wird schneller vergehen, wenn ihr Alia helft, als wenn ihr auf mich wartet. Oh, ich verstehe. Das mache ich. Es tut mir leid, es ist schon peinlich, dass eine Prinzessin beim Packen helfen soll. Warte keine Gedanken, Alia. Ich hoffe nur, ich halte dich nicht auf, weil ich dir im Weg bin. Seid doch nicht albern, ihr seid darin viel besser, als ich es bin. Ihr seid eine große Hilfe. Sind alle Prinzessin so gut in diesen Dingen wie ihr? Ich bin nicht im Schloss aufgewachsen. Daher verlief mein Leben anders als das anderer Prinzessinnen. Ich kochte, machte sauber und nähte. Wie Aschenputtel, weißt du? Nun, ich machte alles Mögliche. Ehrlich? Das überrascht mich. Wenn ich euch so ansehe, würde ich das niemals zumuten. Mal sehen, ich kann auch reiten, kann mich im Schwertkampf aus. Oh, Alia, was trägst du da für eine Kette? Wie? Oh, tut mir leid, ihr holt nicht. Ich glaube, ich kann es euch zeigen, Prinzessin Alicia. Was zum? Ist das Fire Emblem oder wie? Oh, wie hübsch, das ist der Medaillon. Was ist das für ein Licht? Das gehörte meiner Mutter. Es ist alles, was ich noch von ihr habe. Ich weiß auch nicht, wo das Licht herkommt. So hat das vorher nie ausgesehen. Erst vor kurzem fing es an zu leuchten. Die Welt ist voller Mysterien, nicht wahr? Aber eines steht fest, es ist wirklich sehr schön. Ich frage mich, was das für ein Licht ist. Wenn wir wohl bald herausfinden. Was? Was? Verdammt, wie spreche jetzt die? Was? Was sagtest du da? Ich glaube, ich habe mich verhört. Die haben verstanden, sie sind entkommen. Es war wohl ein Fehler, als gewöhnliche Söldner anzusehen. Wenn sie in der Lage sind, General Takura zu besiegen, waren sie uns verdammt weit überlegen. Ja, und du ziehst einfach so einen Schwanz an, dann kommst du wieder gerannt.
Schwanzheit zu meiner Frau gesagt anschleicht. Das Motto unseres Heeres vergessen? Erfolg oder Niederlage, Leben oder Tod. Hey du, bring den stinkenden Müll heraus. Jawohl, Ma'am, beweg dich, los. Nein, bitte. Atem eines räudigen Hundes. Ich bin umgeben von wertlosen Idioten. Ena! Welchen Weg sollen wir gehen, um diese Söldner und das Mädchen in unsere Hände zu bekommen? Die Hauptstadt von Crimea, Melio, befindet sich bereits unter König Aschnards Kontrolle. Die Überreste des Heeres von Crimea können wir vernachlässigen. Und das bedeutet, dass für die Prinzessin nur ein Ort gibt, in den sie sich begeben kann. Das Königreich Galia im Süden. Ja, das Mädchen ist als so wie schon der verstorbene Vater, die Freundschaft der befehlten Teufel. Es gibt doch immer wieder Dinge, die einen verblüffen können. Wenn sie in Galia tatsächlich Zuflucht findet, wird es umso schwieriger, die Prinzessin in unsere Hände zu bekommen. Die Söldner, die sie eskortieren, sind stark. Keiner von ihnen stellt ein leichtes Ziel dar. Ich werde sie so bald wie möglich beobachten und Informationen über sie sammeln lassen. Ja, er versucht gerade extra zu stottern. Er sieht mal ein bisschen verängstigt aus und so. Das wird nicht notwendig sein. Ich werde unsere streunende Prinzessin persönlich zu uns einladen. General Petrine, ihr wollt es selbst in die Hand nehmen? Sobald wir wissen, wo die Prinzessin ihre Lakaien sich aufhalten, braucht es keine Raffinesse mehr. Ich werde sie jagen und töten. So einfach ist das. Söldner? Tja, was sind schon Söldner? Schließlich bin ich General Petrine. Egal, was mir in den Weg stellt, ich habe niemals eine Niederlage erlebt und werde auch in Zukunft keine sehen. Oh Mann, wohl die Hexe. So, Kapitel 5 verstanden. Also Kapitel 6, logischerweise. Der Kontinent Helios, gesegnet von der Göttin. Im Nordwesten liegt das Land Crimea, Heimat von Grail-Söldnern. Cool, also gut zu wissen natürlich. Ohne Warnung hat Crimeas östlicher Nachbar, das Königreich Dane, Crimeas Hauptstadt Melio angegriffen. Wenn mal Feuer, Erde, sind wir hier bei Avatar oder wie? Ike führt eine Handvoll Söldner nach Melio, um Sowens Bericht über den Angriff zu bestätigen. Unterwegs finden sie eine junge Frau, bewusstlos aber unverletzt. Da sie um ihre Sicherheit fürchten, bringen sie sie in ihre Festung. Ein bisschen verpixelt zwar, aber egal. Als sie aufwacht, stellt die junge Frau als Alicia vor und behauptet, die Prinzessin von Crimea zu sein. Sie erzählt die traurige Geschichte ihrer Flucht aus Crimea und vom Tod ihrer Eltern durch die Hand Aschnards, König von Dane. Grail-Söldner kommen Alicias Bitte um Hilfe nach und erklären sich bereit, sie ins Königreich Galia zu eskortieren. Das ist natürlich südlich, das heißt dort. Ja, jetzt haben wir Wind noch, toll. Haben wir noch ein blaues. Dann Lagus, eine Heimat. Dann ein Beorg, Lagus. Ich überlege gerade, Lagus. Es gibt eine Einheit bei Fire Emblem Awakening. Die sind auch, also ja, keine Menschen halt, also ist eh so, insgesamt gibt es noch Manaketen und so weiter, das sind ja diese Drachen oder beziehungsweise zu Drachen verwandlungsfähigen Wesen. Lagus, ist es das bei Awakening? Hießen die auch Lagus? Da bin ich mir so sicher, ey. Da müssen doch Lagus diejenigen sein, die sich in Tiere verwandeln können. Ja, scheinbar schon. Crimea und Galia haben in den vergangenen Jahren hart daran gearbeitet, ihre von gegenseitigen Vorteilen geprägten Beziehungen zu entspannen und ihre Differenz zu beheben. So ist mit vereinten Kräften ein Band der Freundschaft und des Vertrauens entstanden, das stärker ist als Intoleranz. Klingt schön. Ike und seine Gefährten fliehen vor Danes Heer und verlassen ihre vertraute Basis. Nun beginnt ein langer Marsch Richtung Galia. Ihre Mission ist klar und Ziel weit. Sie verschwinden in einem Meer aus Bäumen. Ja, wenn es mal so einfach wäre. Und somit beginnt Kapitel 6, der Weg voran. Das ist doch verrückt, warum muss die Luft hier so feucht sein? Wenn die Gegner nicht wären, würde ich mich glatt von meiner Rüstung verabschieden, hier und auf der Stelle. Da bin ich heilfroh, dass wir verfolgt werden. Ich denke, du wirst das Ganze mit einem Lächeln ertragen, nicht wahr? Das würde ich wohl. Fein, genug jammert. Du verschwendest damit nur deine Energie. Trotzdem, die Hitze ist erschrecklich.
Wir empfindliche Menschen sind einfach nicht geschaffen für so dichte Wälder wie diesen. Die Halbmenschen lieben sie. Diese Halbmenschen. Sind sie wirklich so anders als wir? Was? Willst du mit sagen, du hast noch nie einen Tiermenschen gesehen? Nö, noch nie. Nun, mir sind schon welche begegnet. Das sind vielleicht haarige Gesellen, das kann ich dir sagen. Und schmutzig wie die Sünde. Ihre Gesichter bestehen nur aus Reißzähnen und Schnurhaaren. Ja, klauen sie wie Dolche, genauso scharf und genauso tödlich. Tja, dann wollen sie unsere Sprache sprechen, sind sie Biester durch und durch. Wild, jeder von ihnen. Gibt es verschiedene Rassen? Die Schienen Halbmenschen nennt, können in 3 Gruppen unterteilt werden. Jeder besitzt ihre eigenen physischen Charakteristika. Es gibt einen Stamm der Raubtiere, der Vögel als drittes den der Drachen. Sie alle werden Lagus genannt. Was? Die Drachen auch? Das wird auch ein bisschen anders, war. Bei Drachen waren sonst immer Manaketen. Die Lagus, die in Gallia leben, gehören zum Stamm der Raubtiere. Sie besitzen die raubtierhaften Eigenschaften, von denen Schienen gesprochen hat. Ja, der Stamm der Vögel lebt auf einer Insel im Süden. Der Stamm der Drachen lebt in Goldor. Sollte jeder Söldner wissen. Ike, mein Kleiner, du weißt sogar noch weniger als ich dachte. Vielleicht. Noch ein bisschen weiter und wir haben den Wald hinter uns gelassen, Ike. Wirklich? Das bedeutet, wir finden uns auf Gallias Grund und Boden. Vielleicht in diesem Wald wird selbst ein Königreich mit Halbmenschen wie der Himmel sein. Naja, ob das wirklich so ist. Und dort haben wir ihre Spur verloren. Ich habe einen abgestellt, sie zu verfolgen und bin zurückgekehrt, um Bericht zu erstatten. Verstanden, du darfst wegtreten. Ja, Prinzessin Alice kämpft sich also doch im Wald nach Gallia. Eda! Der Rat hat sich bezahlt gemacht. Gut gemacht, du hast ihm meine Anerkennung verdient. Vielen Dank. Als der König mir einen Strategen an die Seite gestellte, fragte ich mich, was ich getan habe, sein Vertrauen zu verlieren. Also sah, dass es sich um ein junges Mensch handelte, drohte mein Zorn auf den König. Aber letztendlich läuft es besser, als er erwartet hatte. Mach weiter so. Ja, klar. Nun, das sollten wir die Jagd für eröffnet erklären. Ja, oh Mann. Bleibt stehen. Der Waldrand liegt vor uns. Formiert euch. Nehmt Kampfstellung ein. Ich gehe nicht davon aus, dass sie unsere Verfolger uns so einfach ziehen lassen. Es besteht kein Zweifel, dass sie uns wieder angreifen werden. Wir wissen nicht, wie viele sie sind. Daher können wir unser Vorgehen nicht richtig planen. Du musst einfach schätzen sollen. Nehmen die minimalen Informationen, die wir haben. Wie sollen wir weiter vorgehen? Einige aus unserer Gruppe können nicht kämpfen. Greift sie uns an, ist es für uns schwierig, unsere Leute zu verteidigen und gleichzeitig die Ideen anzugreifen. Ich schlage vorbehalten in 2 Gruppen auf. Eine kleine Gruppe aus Kämpfern, die sich um unsere Gegner kümmert und die Hauptgruppe etwas Zeit verschafft. Der Rest von uns wird die Prinzessin auf schnellsten Weg nach Gallia bringen. Du willst unsere Stärke aufteilen? Wenn die Kämpfer eine Gruppe bilden, wird das nicht ein so hohes Risiko für die andere Gruppe darstellen? Ich bin überzeugt, dass wir nur so unser Ziel erreichen und die Verluste so gering wie möglich halten können. Es ist durchaus möglich, dass uns im Waldrand ein Hinterhalt erwartet. Wenn wir planlos weitergehen, dass wir angegriffen werden, wäre das für uns das Ende. Wenn bleibt wohl nichts anderes übrig, als seinen Plan zu folgen. Also gut, teilen wir uns auf. Gatry, Shin und ich werden sie ablenken. Dann gehen unterwegs nach Gallia. Verstanden? Ja, dumme Junge. Ein kleiner Anzahl Leute haben höhere Mobilität. Mit Gatry vor allem, der sowieso so langsam ist. Hört zu! Dieser mit Sicherheit der härteste Kampf, den wir uns bisher stellen mussten. Vergesst nicht, ihr habt nur ein Leben. Ich will niemanden von euch sterben sehen. In Zeiten wie diesen kommt es nicht auf Blutsbande an. Wir sind eine Familie. Wenn der Familie keine Trauer bereiten wollt, dann lebt. Ike wird die Hauptgruppe anführen. Titania steht ihm unterstützend zur Seite. Also gut, los geht's! Meine Güte, ey. Das ganze Quatsche hier immer. Ui, noch ein paar, ey. Sie haben also auf uns gewartet. Es sind viel mehr als ich erwartet hatte. Ich dachte, sie hätten sich am Waldrand verteilt, aber dass jetzt so viele an einem Ort versammelt sind? Sollen wir unsere Strategie überdenken? Nein, wir haben uns bereits aufgeteilt. Jetzt ist es zu spät, eine neue Strategie zu entwerfen. Unterwegs Sicherheit zu bringen. Es gibt dort 2 Brücken. Westufer. Brücke erreichen. Was einen Angriff durchführen. Richtig. Ah, das klingt langsam mal cool. Mein Lord, ich werde mit euch kämpfen. Nein, das werdet ihr nicht. Milord? Immer Milord anzusprechen. Ja, gut, ist... Dann ist beschlossen, in Ordnung. Alia, Rolf, genau, mit Prinzessin. Ja, versteckt euch und so. Wir machen Lockvogel.
Okay, auf geht's. Natürlich haben wir alle schon dabei, das ist kein Problem. Noch ganz kurz die Items so sortieren, muss ja auch mal sein. Ike soll tauschen mit Boyd, sprich im Sinne von... Du brauchst keinen Hammer, genau. Der Rest stimmt soweit mal. Nur du kriegst noch eine Tempofeder. Wir sehen ein bisschen lahme Arsche, Kumpel. Gut, das ist erst Level 4 von dem her, Level 5. Rest 7. Na gut, ich warte noch ein bisschen. Doppelt eigentlich für Level 4 schon recht gut, von dem her. Er kriegt das Glück, ich glaube, das wartet noch ein bisschen, war. Ja, weil das Titanium drauf geht, das wage ich ein bisschen zu bezweifeln. Gut, würde mal sagen, nochmal ganz kurz speichern, Freunde. Dann geht es im nächsten Part hier weiter. Ich weiß, war jetzt ein bisschen wenige Kämpfe hier in diesem Part, aber naja, ist auch schon über 25 Minuten wieder und wenn es halt so viel gequatscht wird hier. Was willst du da machen, wa? Spielerzug, Mann. Okay, interessant. Stahlbogen und so. Hier ist ja die Brücke. Hier ist eine Stabaxt. Die in berieten Einheiten ist. Ach du Scheibenkleister. Das heißt, in dem muss ich Ike kümmern. Was kriegen wir sonst noch so? Stabaxt. Kurzspeer, ist ein besserer Langspeer. Wir kriegen ein Heilmittel von dem. Okay. Ja, sonst nichts war. Das ist der hier. Dann haben wir hier noch so einen dicken, aber es dürfte kein Problem sein. Sonst sind die relativ weit auseinander, also schaffen wir schon. Mal uns einfach hier hindurchzuschleichen, einen Überraschungsangriff zu machen. Und dann Mission Flucht. Ja, mal gucken, wie es weitergeht im nächsten Part hier bei Fire Emblem Path of Radiance. Bis dahin, ciao zusammen.